Dem kommt, oh nein. Und ich bin Single. Oh, das ist so cool. Ja. Stampfen. Ja, wer stampft man da? Keine Ahnung, gell? Okay. Mit den Handschuhen, weißt du? Ich hab schon gesagt, das ist Zipfelgrippe. Okay, fang an. Ist warm, wo? Ja. Nicht lachen, das sieht man. Okay. Wenn wir das machen, machen wir ein böses Gesicht. Ja. Und zipperst. So, jetzt kommen Sie wieder. Ach ja. Tu immer dann zum nächsten Mal. Kein Hunger. Gut, also gut. Also, passt, fangen wir an. Ich hab jetzt da, es kann die Idioten, wenn du noch weißt. Also. Ja, voll gut. Also wer das erfunden hat, hat echt, ich mach jetzt ein Display hin, wo man dran kann. Der Drahtbildschirm, der ist so. Alter, muss ich. Das ist aber doch zu dunkel. Meinst du? Nein, ich kenn's nicht. Der Brill muss glänzen. Kamera läuft. Für, schaust du ein wenig aufs Bild? Ganz unscharf. Wir haben aber komplett drin im Büttel, oder? Jetzt ist schon. Wir haben doch komplett im Büttel, oder? Komm, ich mal, das wollte ich schon mal. Fotografie. Das ist auch Wahnsinn. Hallo? Servus. Hallo, Deri. Okay. Ah, Entschuldigung, Sie haben noch Zeit. Können wir das Video schnell für dich machen? Guck mal, jetzt haben wir da quasi Eis. Jetzt haben wir Crush-Eis. Ja. Das ist echt geil. Also, mal mal nicht. Ja, schon warm. Also, es geht, fangen wir an. Also, gut, Atem. Licht, Kamera, Ton, passt. Alter, das ist immer so scheiße. Ich glaub, wir können ein Video schon bloß mit dem Anfang schon. Ja, 3 Minuten 19 haben wir schon. Am Schloss Pürkelgut beste elektronische Musik, feinste DJs, die kommen. Nicht wieder! Was ist jetzt das? Ey, man kann sich sogar selber anschauen, das ist auch Wahnsinn. Ja. Ey, das Und dann schon richtig, gell? Läuft das jetzt schon, ne? Ja, doch. Oh, ja, nein. Das ist aber meistens so. Jetzt, wenn wir da zwei gegessen haben und das ist der totale Fail, was machen wir dann? Dann kauf ich nochmal zwei und lass nochmal rum. Okay. Nee, shit, wir sind natürlich, wir sind ja, weißt schon, wir sind ja. Ah, Hubmannschwan drauf. Das ist schon wieder so scheiße, ganz ehrlich. Jetzt hätt ich's gehabt, Mann! Jetzt sind wir mit dem Schnaps. Oh. Warte, sag's auf. Kannst du nicht mehr direkt mal folgen? Nackfrischen, kurzen, nein. Hab den! Aber macht's einfach. Ja, Alter. Soll ich weggehen? Nein, ich schau nicht dir, aber wenn dir schaut, dann schau ich vielleicht jetzt. Nein, nein. Ernst machst. Alter, da hat der mein Kissel in drin. Ja, schaut in die Beschreibung, da steht alles drin. Servus. Da vorne Zimmer. Da ist jetzt jemand. Ist der mit E-Bike gefahren? Da ist Aber der kommt nicht weit, ich hab einen Computer unter der. Da ist jetzt jemand mit deinem E-Bike davor gefahren, ja. Ja, er kann ins E-Bike gar nicht einsteigen, weil ich einen Computer da. Ich hab schon gewusst, warum ich ihn unter der. Aber fort ist. Beantrag mal bei der Postfach Weißmann. Ich hätt gern. Schickt Weißwein für den Ganz viel Weißwein, am besten trocken oder halbtrocken. Bayerischen Lifestyle und ein wenig so bayerisch für so Leute wie die, die was nicht kennen. Ich hab mein Bayerisch von ihm gelernt. Grüß Gott, ich bin's. Was ist das? Ein Gockerl. Ein Guckerl. Probier's einmal, wie's Gockerl. Ein Guckerl. Mann, hey. Ein Guckerl. Ein Guckerl. Ein Guckerl. Ich finde, ich kann gut Bayerisch sprechen.